Top 10 Minecraft. Minecraft! Top 10 Erich begrüßt euch zu einer neuen Folge Top 10 Minecraft. Minecraft! Das Top 10 Imperium wächst. Ich mein, schaut euch das all noch an. Der wird gefüllt. Gefüllt, sage ich euch. Und vergesst nie, dem Abonnieren- und Like-Button auf YouTube eine gehörige Backhand zu geben. Und der Top 10 Erich hat heute eine Mission: sein Weizenfeld fertig zu bauen, damit die Top 10 Community wenigstens ein bisschen zu essen hat. Wir sind knapp dran mit Messen. Aber das wird geregelt. Der Top 10 Erich regelt das. Er ist nicht umsonst der zukünftige #ErichforPresident. Danke. Okay. Da, da. Keine Chance. Keine Chance jetzt. Top 3. Komm doch. Easy. Easy. Und weil wir das haben, gehen wir jetzt gerade noch einen Bock gemacht im Top 10 Erich gewappnet ist für die ganzen Kinder da draußen. Und zwar machen wir jetzt einen Pfeilbogen. Wie machen wir das? Sticks. Ah, Sticks habe ich. Okay. So. Und zack, zack, zack. Nice. So. Nu so. Und dann muss ich da rein. Pfeil. Wie macht man Pfeil? Kein Problem. Für den Top 10 ich! Okay. Komm schon. Komm schon. Jawohl, easy. Dann müssen wir schauen, dass wir viel nicht verhängen. Damn. Ich brauche Fackeln. So. Da, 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 da. Au! Au! Ah! Okay. Ba! Ba! Brr! Brr! Da! Das! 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 Jawohl! Da! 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 Easy! Komm her. Next. Da! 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 Backhand! Das Feld bringen wir noch fertig. Und da, willkommen der Timbo in der Top 10 Community. Was gibt Schönes, als jeden Tag aufzuwachsen in dieser Top 10 Community mit so einem Top 10 Gesicht? Also, sobald wir ready sind, geht's nur noch ans Essen sammeln. Jeder kennt's. In Minecraft ist Nahrung Prio 1. Man lässt sich ab zu ablenken, aber das kann passieren. Uff. So, wo bist du? Ja, bei mir. Können wir gehen? So. Sleep. Minecraft! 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 Jaxulu. Stehen Sie einfach da draußen, hä? Stehen Sie einfach da draußen. Die CH-Streamer. Stehen Sie einfach da draußen. Es brennt! Bei der Timbo am Rumschürgen. Ist AFK. Warte, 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 warte. Schleichen, darf uns nicht hören. Psst. Psst, psst. Jetzt von außen dort reinschupfen. Warte, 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 warte. Nein! Jetzt ist er auf die andere Seite gelaufen. Schupfen einfach richtig zu mir, das tut dann schon, aber. Ich kann nicht. Du bist im Weg. Ah. Top 10 So, Community. Zumachen da. So. Gut, let's go. Adventure Time! Gehen wir da durch, komm. Na, wo du? Da ist nur also, Wüste. Was hast du für grusige Schuhe, Mann? Hey, die neuesten Gucci Cabanas, Mann. Gucci Cabana molto bene. Si. Okay. Da über den Berg. Ja. Gut. Oh, hast du Weizen dabei? Ah, ist Nein. egal, ist egal. Ja. Meinst du für ein. Nein, zum Locken, weißt du, wenn wir die sehen, aber es ist egal. Dort! Huh. Schieb! Wo? Geradeaus! Schieb! Ja, aber wir haben kein Weizen! Aha. Ich habe Brot, vielleicht geht's mit Brot. Brot geht sich nicht. Schau, da wäre eine krasse Höhle, hä? Uff. Uff. Schieb! Können wir schnell das Metall abbauen? Willst du das? Nein, willst du Nein. Ich glaube, die kommen nur mit Weizen. Lass auf den Top 10 Minecraftler. Ja. Vom Jahr 2019. Uff. Uff. Aber dürfen wir noch keins? Hast du etwas zum Dialog? Gerne nicht. Aber egal, wir Geil. wissen, was sind. Wir wissen, was sind. Ja. Das ist schon mal ein Fortschritt. Uff, da geht's noch ab. Okay. Ich brauche ein Dörfli mit vielen Rüebli. Ja. Irgendjemand hat Timbo in das Loch Ja, reingemacht. hey, Was? die müssen wir grad bannen. Grad bannen! Ja, zuerst suchen wir einen Dingstempel und so. Ah, warte, im Dings. In der Wüste gibt's ja auch Farmer und so. Ja. Ich hab dich verloren. Da vorne ist der Oh, Tempel. was Schau. sehe ich? Eben, da. Uff! Ah, ja. Und es ist uff! Und die Kelpen da an, das nehme ich gerade alles mit. Ey, da hat jemand gebaut. Ich glaube, Timbo ist da schon gewesen. Oh, Zombies. Unterwasser-Zombies. Oh, Glowstone. Oh, da kommen immer mehr. Oh. Okay, ich sterbe. Schnell da raus. Ich So. sterbe. Komm. Hey, was hat der in der Hand? So Shell. Gib mir das. Gib mir das. Ja, die Gib mir das. brauchen wir, dass wir können Ja. unter Wasser schlucken. Gib mir das. Aua! Ah, da ist der Dreizack, du. Ja. Bring den anderen um. Jawohl! Ah, nicht. Nein! Ich habe Holz! Ah, nein! Oh, noch ein Herz. Nein! Traurig! Zeit für ein neues Grab. Okay, ist das passiert, wenn wir auf Entdeckung gehen? Wir verrecken einfach. Nein, warte, das ist jetzt Level 1 Entdeckung gewesen. Das kommt schon noch, das kommt schon noch. Das kommt alles schon noch. Wenn ich halt wüsste, wo das war. Ich weiß es noch. Top 10 Erich, 6.9.2019. Rest in Peace. Ein Top 10 Backhand für dich. Rah! Und nie vergessen, gebt dem Abonnieren und dem Like-Button ein Backhand. Minecraft Pro. YouTube Tutorial. Ist eben noch ein wahrer Leader, der Erich. Du. Du. Vorne jetzt wieder drei. Plus ein Lama. Hä? Gut zu wissen. Plus Jaxululu. Sulululu. Oh. Okay. Oho! Jetzt sind wir nicht gesehen, aber. Gut. Ja, scheiß auf unseren Loot. Heute zusammen, ich bin's. Du, servus. Wir können euch Haben wir alles abzocken. Schönes? Wir können euch abzocken. Villager-Zombies sterben nicht im Tag, hä? Gut zu wissen. Was ist da Wow, was ist denn passiert? da unten? Holy fuck. Immer noch? Ja. Ja, Ah, da ist Dings im Minenschacht. Ja, Nice. ja, das ist noch nicht gemeint. Uff. Nur noch Kohle. Alter, wo ist denn der? Aha, da. Na, wo ist der da? Aua, aua. Knapp. Oh, nein! Ah! Nicht Trauriges der- Game. Ah, Skelett. Fertig, scheiß drauf.